Los. Herzlich willkommen zurück zu Dying Light mit der bekannten Truppe. Anulu, Hallo. Trollking Hallo. Und der Spank. Juhu. Und natürlich meine Wenigkeit, Taverno. Salü! Cool, sind wir wieder da. Jetzt müssen wir, glaub, mit dem Grüsel reden, oder? Ah, Grüssel, ja, wo ist denn der Grüssel? Er hat gesagt, oben vom Laden. Ich dachte, du schon in einem Laden, Fish Market. Ich glaube, das könnte da sein. Über da. Tada. Die Ja, tut tut mir nicht. eben nichts, gell? Tut mir eben nichts zum Drücken. Nein, das ist nicht. Ist vielleicht noch weiter oben. Mal weiter, Ist noch aber nicht. weniger. Aber es heisst doch. Das Kampftagebuch. Ah, ja, da. Das ist Kommt immer andere keiner raus. Spieler warten, dass sie fortfahren können. Was? Aber es Kommt zeigt, keiner es ist weiter unten. Vom Ja. Zeigt es an, dass da auf dieser Terrasse wäre. Ah, hier, Wenn schau, da, da. Hinter Hier. unten. Hinter unten ist ein Türchen. Ah, da. Bist du nicht oben? Ja, von ihm aus gesehen vielleicht schon. Rolli, drücken. Hey, Rais schickt mich, um was für ihn abzuholen. Hier wirst du es nicht finden. Das ist schon wieder gleich. In diesem Haus. Auch nicht in der Nähe des Hauses. Ah, no. Gersel, an den Was? musst du dich wenden. Schon wieder genau das gleiche. Fischer. Der hat ja schon vorher geredet. Aber wieso Aber ist vorher denn sind da wir im nicht? anderen Haus gewesen. Rolli, da kannst du nicht, bei dieser Tür. Welcher? Nein, da ist nicht. Nein, da ist nicht. Nein, wir müssen, Aber wir da müssen, zeigt wir sie am müssen, Punkt. Mal, wir schau. müssen. Hey, ist da jemand drin? Hä? Nicht zu laut. Das lockt die Monster an. Hä? Ich habe sie beseitigt, aber verstärkt besser das Tor, ehe noch mehr auftauchen. Sie haben sie alle beseitigt? Allesamt? Rais schickt mich. Sind Sie Görsel? Ah, Sie arbeiten für Rais. Das wäre ja auch zu schön, um wahr zu sein. Das reicht jetzt aber. Uns bleibt sonst nichts. Firkin, tu was. Ayla, bitte, lass mich mit dem Mann reden. Du kannst uns nicht so behandeln. Firkin wird dir die Fresse polieren. Firkin, hau ihm eins aufs Maul. Ayla, sei, ich will keinen Ärger. Aber wir haben diesen Monat schon bezahlt. Ihr nehmt uns ja völlig aus. Das ist sowas von nicht mein Problem. Rais will sein Geld. Also zahlen Sie jetzt, oder ich sehe schwarz für Sie. Und Ihre Frau. Du machst uns keine Angst. Tritt ihm in den Arsch, Firkin. Halt den Mund, Ayla. Okay, hier, das ist alles. Ein echter Kerl hätte ihn fertig gemacht. Ich gehe dann mal. Sie haben anscheinend größere Probleme als das Geld. Der hat ja schon vor der Tür gestanden. Ja, definitiv. Hä? Ah, voilà. Cool, Problem gelöst. Okay, Karim, ich hab Görsels Kohle. Ich hasse mich dafür, aber ich hab die Kohle. Wir haben ein anderes Problem. Musst du nur noch zur Fährstation beim alten Pier. Es wird Nacht. Es gibt eine Fähre? Die gab es, bis die Marine den Kahn Haben wir versenkt wieder hat. Dutzende Leute sind da gestrandet. Ja, und warten 20 vor auf eine 8. andere Fähre. Ich glaube, da hat es ein Bett. Sind denn noch Boote dort? Ja, Haben wir nicht? aber Haben wir wer Ah, ja, die schau da. Bucht verlassen will, wird sofort torpediert. Cool. Kann man so eine Runde schlafen? Ja, aber das ist einfach bis zur Einbruch der Dunkelheit. Warte. Ein Paddel habe ich noch nie gesehen. Da zeigt es mir irgendetwas an. Was für ein Typ. Ja, was wollen wir jetzt machen? Ja, kannst ja Zweimal zweimal schlafen bis zum Einbruch der Dunkelheit und dann gerade nochmal schlafen bis zum nächsten Morgen und dann. Das geht. Aussäckeln. Okay, dann machen wir doch das. Machen wir ein Schläfi. Und dann geht's nicht mehr. Bis zum Einbruch der Dunkelheit. Mal schauen, was passiert. Ja, von Nacht. Das hast du, glaube ich, noch einmal können. Ja, ich sag schon gehen. Ja, genau. Ja. Da! Hure Cheater. Bug User. So. 10 Stunden Also. später. Ab zum Pharma, oder? Ja. Ja. Ab zum nächsten Pünktchen. Da geht's nicht durch ein Flachdach. Ah, Weiss ja. Ah, holt man da raus. Ah, schon wieder Ah, ein, bei Pack, dem schon wieder ein Türmen. Päckchen. Ist sie in der Nähe? Eigentlich schon, oder? Ja, es zeigt doch, egal wie weit weg du bist, es zeigt einfach an in die Richtung. Also ich gehe weiter. Ich hüpfe. Also in Wasser kann man Taucher. kumpen. Also unter Wasser sieht es auch gar nicht so leid aus. He? Was ist da noch ein Paket? Einfach Da ist das Päckchen, das ist gerade hier. Da, wer ist das? Ich bin am Verstecken. Ah, das ist Kollegenhaufen. Ja. Ja, da hat es noch ein Tiere-Paket. Tu uns einen Gefallen. Nimm das hier. Nice, noch ein Als bisschen Geld. Dankeschön. Okay. Jo, weiter geht's. Weiter geht's. Genau, du sagst es. Geht es noch weiter? Hey. Hier. Ah. Wir sind da. Eben sie auch umstehen die ganze Zeit gegen. Willst du handeln? Handeln. Ah, handeln. Entwurf Giftstachel. Das klingt doch auch interessant. Hm, nichts Schwieriges. Nein, nehmen wir da. Ah, schön, jetzt hast du wieder ein bisschen Batzeli zusammen. Ja, es gibt schon. Ja, wenn du es nämlich ein bisschen auflesest, nachher das kommt schon ein bisschen etwas zusammen. Ich glaube, ich loote einfach zu wenig. Ich würde den gerne ins Wasser schöpfen. Ja, schade. Das wäre noch lustig gewesen. Ja, mal drücken. Ja, gehen wir mal weiter. Dann noch schauen, ich glaube. Hinten hat es eventuell noch einen Mod, Ich bin aber ich hier, um habe was glaube für schon Rais gelesen. abzuholen. Schon wieder? Wir haben euch Blutsauger doch erst bezahlt. Ich bin nur der Bote. Ich mach bloß meinen Job, wie alle anderen auch. Ja, wir auch. Reis sagt, er schützt uns, wenn wir zahlen, aber er nimmt bloß unser Geld. Von wegen Schutz, nur Drohungen. Ist das bei dir anders? Also, ich will das Ganze hier schnell hinter mich bringen. Was muss ich tun? Muss ich echt darauf hinweisen, wie leicht es wäre, die Bude hier abzufackeln? Himmel, Herrgott, ihr seid verdammte Monster. Da ist mein ganzes Geld drin. Nimm's und verschwinde. Ehrlich gesagt, ich will das hier gar nicht. Ich würde euch Leuten lieber helfen. Und trotzdem machst du's, oder nicht? F nehmen. Okay. Was? Okay, Karim, ich hab das Geld von der Fährstation. Und ich komme ziemlich sicher in die Hölle. Willkommen im Club. Jetzt hol dir deine Belohnung ab. Gut gemacht. Das ist Guti, guti. Also, in dem Fall müssen wir jetzt wieder zurück. Karim. Ja. Hier ist schon noch ein Ausrufezeichen. Ja, das ist, glaube ich, eine Nebenquest, ja. Ah, ja. Ja, Pixel. Der da. Man kann die zwar amig annehmen und eben später verfolgen, spielt keine Rolle. Du musst nicht mal extra an, wenn du den willst machen. Ah, dann gehen wir wieder retour. Also. Machen wir. Meine war zu dumm, gewesen, um über das Tor reinzuklettern. Ah, das ist schon noch eigen. Das ist ein richtiges Parkour-Spiel, hä? Ja, das ist richtig so. Crane, hörst du mich? Schnauze. Was ist? Im 18. Stock hat sich jemand verwandelt. Wir versuchen die Kontrolle zu wahren, aber um es ganz klar zu sagen, Crane, wir brauchen Antizin und zwar sofort. Hey, haben die Safe Zone da oben Rais nicht hat mir geholt? zwei Kisten versprochen, Bracken. Zwei. Ich mach so schnell Na, ich kann, scheint nicht ehrlich. so aus. Da muss ich Da schnell wäre nee. noch ein. Wollen wir die auch noch nehmen, Hurti? Ja. Dann nehmen wir doch die Safe Zone. Es ist immer gäbig, Safe Zones zu haben. Das ist so, ja. Ah, die ist gerade noch blöd zu meinen, wenn es mich nicht täuscht. Was? Da hat nein. jetzt ein paar Junge da von denen. Ja, da hinten, ja. Warte, doch Molotow kann ich nicht machen. Rätsel. Nice. Haben die schon? Nein, oder? Jetzt haben wir sie. Nice. Gut. Also gerade weiter, hä? Hast du wirklich nichts? Mhm. Wie komme ich da wieder raus? Ah, da. Durchs Dach. Ah, gehen wir gleich weiter, hä? Jupp. Gerade durchziehen. Da sind dann wieder ein paar Zombies. Das heisst, wir müssen wieder über den Berg rein. Ah, ich frage mich eben auch gerade. Kommen wir wieder auf... Entweder über den Berg, glaub, oder durch den Tunnel. Eins von beiden. Ich gehe durch den Tunnel. Ja, in Ruhe. Wie weit? Du kannst nicht durch den Tunnel, Jungs. Nein? Nicht? Hat es eine Mauer dort? Okay. Ja. Ja, aber wir können ja durch die Tür wieder, oder? Crane, wie weit bist du? Ich weiß nicht, so ungefähr auf halbem Weg. Gut, Wo ist die du Tür? musst einen kleinen Umweg für mich machen. Gar nicht da. Wieso? Eine unserer Okay. Patrouillen ist in der Nähe des Markts verschwunden. Warum ist das mein Problem? Du musst wieder nicht das Tunnel. Versuche sie Hä? zu finden. Nicht das Tunnel, wo Durchgang hat. Wir sollen gleich oben durch. Jetzt kommt der nicht mal der Hocker da drauf. Hey. Quatsch mit Soße. Doch, mit dem richtigen Job schon. Also da hat der Weg gefunden nach oben. Glaube ich, oder nicht? Hat der scheiß Umweg. Ja, ich... Darum muss ich da. Ah, jetzt habe ich es auch geschafft. Doch ein bisschen schräg. Ich muss da Ich nicht bin mir rein. nicht sicher, ob das der richtige Weg ist. Ja? Nein, jetzt. Dämmert. Sehen wir den, ja. Oh nein, das sind wieder die grusigen Saucheiben. Muss speuzen. Das haben wir schon mal gesehen, ja. Oh, so schön. Ah, Hey, hey, hey. Oh, das Zeug explodiert ja anders. Hey, jetzt zieh einfach weiter, hä? Ja. Hey, ich bin da voll im Fight, alle. Was? Ja, für kein Medikit, ich habe nur noch ein Medikit. Power. Aua! In uns hat auch noch ein Schreihals hängen. Finden Sie die vermisste Patrouille? Machen wir das da, oder was? Ist das da? Keine Ahnung. Ich, da schau. Ich muss eine Pause haben, um mich heilen. Ah, schauen wir heute hier. Ich finde einfach zu wenig Mull, Mann. Ja. Um die scheiß Verband herstellen. Ah, da wo der Kreis ist, ist das. Ich habe diese Patrouille gefunden. Etwas hat sie in Stücke gerissen. Durchsuche die Leichen. Okay. Die Entwürfe sind in einem kleinen Umschlag. Jetzt gerade ein Sicherheitszone. C gedrückt. Hast du den Umschlag? Noch nicht. Einen Moment. Heilige Scheiße! Oh. Was, wie? Was ist los? Ich hab den Umschlag, glaub. Jetzt Okay, passiert- ich hab ihn. Gut. Bring das gute Stück sofort zu mir. Oh, oben drauf Ah, schießt da oben einer. schiesst Oben einer. drauf. Dann müssen Ich weiss, da kannst du rein, wenn die dann auf die Schnur hauen. Kannst du gar nicht rauf. Hey du, komm mal her! Hier auf der Antenne! Kannst du mich sehen? Hier oben! Ich brauche deine Hilfe! Da, ich habe ihn. Sturmgewehr. Du bist jetzt zu dort raufgekommen? Vom Stein hin. Welcher hat jetzt da geredet? Juhu, Sturmgewehr. Das ist noch Safe Zone. Jetzt ein Sturmgewehr. Hat es nur eins gehabt? Nein, ich sollte eigentlich nicht. Eben, gell? Wo findest du das? Aber wo ist das gewesen? Ja, Ja, da krass. oben bei dieser Leiche. Hat es nur eins gehabt? Schade. Aber ja, Okay, einen neuen Punkt zum Verteilen habe ich im Moment. Ja, ich auch noch. Ah, ich auch noch einen. Ist jetzt das sicher da oder müssen wir noch etwas machen? Nein, ist, glaube ich, safe, oder? Ich weiß es nicht. Ellbogenstoß, Flucht. Dropkick Bombe, das klingt du. Das klingt gut, das ist genau mein Ding. Es ist, glaube ich, nicht safe, weil bei mir steht nicht, dass ich jetzt die Sicherheitszone verlassen habe. Dann kannst du die Waffe in die Hand nehmen. Bist in keiner Sicherheitszone. Ja, ich habe sie Aber in ich der habe die Hand. Waffe nicht in der Hand nehmen. Ja, komm da runter. Ja, es ist ein gesicherter Bereich da. Ah ja, mal, ja. Stoppen, was nicht geht. Dann, ja. Also, dann gehen wir Super, gerade nice. Ah, zum Kresli. zum Machen. Hat da einer noch einen Schlüssel oder etwas gefunden? Da, um den Wagen aufzutun? Ich bin schon weg. Okay. Nein. Wow, mal, da kommt noch ein Stresskopf. Jungs, wir sind schon weg. Okay, mir scheint, Ja. Rais ist ja nicht gerade der Wir müssen Publikumsliebling. weiter, ja. Nein, aber er ist gefürchtet. Wie das Sprichwort sagt. Besser gefürchtet als geliebt zu werden, wenn du nicht beides haben kannst. Ah, Machiavelli. Genau, das war ein kluger Kerl. Ja. Gefangene retten. Nein, du dummer Keib, du. Geht er einfach runter. Ah, der könnte noch schwierig werden. Höpf. Nein, ist gegangen. Das ist schon wieder eine Safe Zone. Da hinten hat es sonst noch laut. Jetzt. Strom. Mull! Die auf dem Dach dort, oder was ist da? Da über. Was sind jetzt hier eigentlich? Oh shit! Wow! Ich war da in einem Haus drin gewesen. Oh, ich habe fast auch gehabt. Wenn wir noch schnell aus die Safe Zone holen da. Wo siehst du die? Auf dem Dach oben. Ja, wieso nicht? Haben wir da. Ja, ist so jetzt gerade auf dem Weg liegt, oder? Hier weiter. Wie sind wir dort rübergekommen? Ah, dort rauf. Oh, da ist ja alles voll Zombies da oben. Ich bin hinter dir. Okay. Wollen wir da ganz raufkommen, oder? Ja. Ja. Kopfdeckel, ey, wie schafft man das? Scheiße, Mann. Wow, mir ist das Ding ist fast abgeschossen. Oh, ja. Und raus. Ciao. Komm ich da nicht rauf? Wieso komme ich da nicht Sieht gut aus, oder? Alter Shit, das war wieder ein Kampf gewesen. Mann, der Doppel kommt einfach nicht auf das scheiß Dach rauf. Ja, jetzt auch so eine Panik. Ey, das ist noch krass. Geht. Jetzt da. Super, oder? Mhm. Ist da der Stromkasten? Aber wieso kann ich da nicht rein? Ah, da ist Stromkasten. Die andere Seite. Makubrett. Nice, schön. Gut. Ah, Jetzt gehen wir Da zusammen ist- gescheit Sachen hier durch. Hä? ja, ich glaube. Oder da. Ja, nein, Richtung Ziel natürlich. Hä? Ich frage jetzt nicht keine Töffel oder Helikopter oder zumindest Velos. Ah, da wäre es kein Parkour-Spiel. Ja gut, das stimmt auch wieder. Ja. Falsche Seite. Ja, wieder gleich wie letztes Mal. Hm? Hm. Juhu! Bleib ich das ein? Okay. Geht das, Jungs? So geil, wie dumm die Zombies sind. Entschuldigung. Gesehen. Gut, ich komme. Fertig gespielt. Da ist er. Nicht. Ah, was? Ja. Da ist der Karim. Ah, ja, klar. Hier, die Entwürfe. Wunderbar. Du bist viel verlässlicher als diese Säufer. Rais wartet auf dich. Vielleicht können wir ja mal wieder zusammenarbeiten. Das will ich nicht hoffen. Mr. Rice. Rice Krispies. Das ist ein schwächerer. Gib mir den kleinen Finger. Nehmen Sie die ganze Hand, verstanden? Ich geb dir ein Dach, Brot, Frauen. Welchem Film ist denn da entsprungen? Und du bist Hm, ich hab gefragt. unrecht, Da hat jetzt viel Mad Max geschaut. Ich sollte euch alle in die Arena schicken. Ja, da ist ein Case-Fan oder so. Ah, der Lakai des Turms. Hast du was für mich, Freund? Ja, hab ich. Der Lakai des Und jetzt Todes. gib mir, was du mir versprochen hast. Des Torens. Zwei Kisten Antizin. Okay. Werde ich nicht. Deine Treue zum Turm ist nur blinder Gehorsam, Crane. Feige Unterwerfung vor falschen Hierarchien. Du befolgst ihre Regeln so gedankenlos wie meine, wie ein braves, kleines Hündchen. Aber wir hatten einen Deal. Deine Leute brauchen Antizin. Dringender als je zuvor, schätze ich. Aber ein Mann, der den Regeln eines anderen folgt, ist kein Mann. Hier. So viel kannst du haben. Du hast mir zwei Kisten versprochen. Das sind nur 5 Ampullen. Willst du mehr, kann ich dir was anbieten. Die Sportlerin, der Skorpion, Jade Aldemir. Sie ist eine von euch. Bring sie mir. Ich habe eine Arena, wo Leute zu meiner Unterhaltung kämpfen. Ich will, dass der Skorpion für uns kämpft. Mich würde brennend interessieren, wie lange jemand ihres Kalibers durchhält. Was? Nein, vergiss es. Das mache ich nicht. Ich höre Unsicherheit in deiner Stimme, Crane. Du hast noch nicht entschieden, das weiß ich. Willst du ein Hündchen sein und die Turmbewohner retten? Oder ein Mann und die Jungfrau retten? Geh, denk darüber nach. Ein sehr sympathischer Mensch. Sehr, sehr. Ja, und ich glaube, mit seiner Sympathität verabschieden wir uns, glaube ich mal, oder? Ach Mist. Folgepäusli. Ja, überschnurrt. Überschnurrt. Also, Ja. dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hey, wenn es euch gefallen hat, lernt doch bei uns drei, die am Aufnehmen sind, der Anulu und dem Trollking, ein Abo oder gar ein Daumen hoch da. Das würde uns sehr freuen. Also bis zum nächsten Mal, dann wenn man sagt, ciao. Ciao Ciao, zusammen. ciao. Tschüss zusammen. Mach jetzt gut.